Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. dich. Los, los, los! Zieh rüber, das war die erste blaue Flagge. Zieh rüber, das war die erste blaue Flagge. Es sieht so aus, als hättest du Aeroschaden. Komm besser an die Box. Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Stell jetzt den verdammten Motor ab, wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.